Sag deinem Vater, dass er kämpfen muss. Das nützt nichts. Dein Vater will, dass wir verschwinden, also verschwinden wir. Dann komm ich mit dir mit. Ich glaube nicht, dass du dich in Jersey wohl fühlst. Ich liebe dich, Pusey. Schau, es macht Spaß, dich zu ficken. Aber damit herzlich es. Du bist die Liebe meines Lebens. Du hast spektakuläre Titten. An die werde ich mich erinnern. Gaston, hast du mich noch geliebt? Wie kannst du einfach so dicht machen? Ich habe viele Bunbeln gehabt.